Hallihallo meine Süßen und herzlich willkommen im September! Yay, ein wunderschöner Monat, wie ich finde, weil da geht so diese heiße Sommerzeit irgendwie vorbei und es geht schon so ganz langsam in Richtung Herbst und für mich sind ja die Lieblingsmonate Frühling und Herbst, ne? Also Sommer ist auch ganz schön, aber mir wird ja super schnell viel zu warm, also ich brauchte entweder einen Pool bei mir oder ein Eis in der Hand, ne? Was der Figur aber nicht immer so schmeichelt. Und deswegen, ja, ich liebe einfach, wenn es so in den Herbst geht, diese gemütliche Zeit. Ne? Ich habe gestern noch bei einer lieben Freundin, Feline, hallo, im Status bei WhatsApp noch ein paar Bilder gesehen, wo sie den September, weil wir haben tatsächlich einen Tag Unterschied vom Geburtstag her und da hatte sie so tolle Bilder drin, so Herbst, Sonnenuntergänge, ne, und diese gemütlichen, ne, diesen warmen Kakao und das nächste Bild war dann so mit ganz vielen Kuschelkissen und die nächsten waren so Decken, so alles in so orange, ja, so Herbstfarben, oh, so wunderschön, ehrlich, ne, richtig toll. Deswegen, ich freue mich total auf den Herbst, aber so ein bisschen Sommer ist ja immer noch drin und momentan, also vorgestern haben wir einen richtig tollen Abend bei uns im Garten verbracht mit ja, als Vorspeise. Ich kann euch ja mal so ein paar Bilder. Nee, ich habe ein kleines Video gemacht, da könnt ihr mal reingucken. Ja, schaut mal hier.
Genau, also wie ihr gesehen habt, ne, es gab halt so als Vorspeise hatten wir so Stockbrot gemacht, ne, da hatte ich so, ja, wir gucken ja sehr viel hier Outdoor Boys, den YouTube-Channel, ne, das ist einer aus Alaska, der sehr viele Outdoor-Abenteuer erlebt und ganz viel draußen schläft und im Wald und sich die wildesten Shelter baut und Projekte macht, manchmal mit den Kindern, manchmal ohne. Also ich finde den einfach klasse, den Typ, ne? Und von denen haben wir die Melted Honey Butter. Also, ne, das ist eigentlich nur Honig und Butter gemischt, ne, und dann stellt man das halt neben die Feuerstelle, lässt es warm werden und dann tunkt man so das selbstgemachte Brot. Er macht immer selber Brot, ne, und backt das dann und also ist total toll. Schaut gerne mal bei dem vorbei, der hat 10 Millionen Abonnenten, glaube ich, ne, also es ist ein riesengroßer, aber der Typ, der ist einfach so cool, der macht einfach sein Ding, ne, und hat dabei Spaß, nimmt die Kamera mit, ne, ja, also es ist einfach, ich mag den total. Naja, auf jeden Fall gab es als Vorspeise, hatten wir Stockbrot gemacht, ne, war für die Kinder natürlich totales Abenteuer am Feuer und Essen zubereiten und so, ne. Und dann hatte ich so eine Kräuterbutter noch selber gemacht. Dann hatten wir Melted Honey Butter, also geschmolzene Honigbutter, ne. Und das haben wir dann so da reingetunken. Als Hauptspeise hatten wir halt so wirklich so eine Eintopf gemacht, ne, mit ganz viel Gemüse. Und damit das nicht ganz so flüssig ist, haben wir ein bisschen Reis noch hinterher reingetan. Das hat man im Video leider nicht gesehen, das habe ich vergessen. Und dann hatten wir auch schon gegessen. Und da habe ich gesagt, nein, ich habe das Ergebnis vergessen. Naja, und als Nachtisch, also mit so Hackfleisch und passierte Tomaten, ne, hatte mein Papa noch selber eingekocht letztes Jahr. Die hatten wir dann da reingetan. Und ja, Gewürze, Paprika, Möhren und so weiter. Und da hatten wir alles so im Dutch Oven gemacht und ja, über der Feuerstelle, ne? Und mir fällt gerade ein, ich muss nämlich gleich noch, musste ich nämlich jetzt noch gerade eintragen, dass wir eine Feuerstelle, also so ein Feuerschale gekauft hatten. Und und als Nachtisch hatten wir dann tatsächlich Marshmallows und dann auch so zwischen Keksen und so. Ich dachte erst so, uns werden bestimmt voll viele verbrennen, weil die ja immer in Filmen und so fangen ja mal an, Feuer zu fangen, ne, und so. Aber es hat tatsächlich geklappt. Also nicht übers Feuer, sondern wirklich so an der Glut einmal hin und her drehen, ne? Und das geht super schnell, dann ist der perfekt braun, ne? Und und dann nimmst du den in den Mund. Oh, ein Träumchen, jetzt sagt euch. Also das war echt sehr lecker gewesen. Naja, kommen wir zum Geschehen hier einmal. Ich habe das einmal runter, so. Und also in den normalen Ausgaben, den Einkauf von Samstag, den hat mein Mann bezahlt. Ich war nämlich mit meiner Tochter auf so einem Leichtathletik Sommerfest gewesen mit meiner Tochter und mein Sohnemann hat gesagt, ich will mit Papa einkaufen fahren. Also, ja, okay, gut, wenn du das willst. Und dann waren die Männer nämlich einkaufen und wir waren dann auf diesem Fest. Da kommt gleich auch noch ein bisschen was. Und die Männer waren einkaufen und deswegen habe ich tatsächlich noch keine Ausgabe in Lebensmittel, weil, wie gesagt, das hat mein Mann bezahlt und der sagt dann nicht irgendwie sowas, ja, Schatz, gib mir mal das Geld mal wieder oder so, ne? Das hat er jetzt nicht gesagt, ne? So, okay, aber jetzt muss ich mal überlegen, hatte ich denn überhaupt Ausgaben? Ja, ich hatte einmal Bäcker von 5 Euro, das heißt, wir haben noch 95, da könnte ich mir eigentlich hier auch mein Portemonnaie direkt mal ranholen. Lebensmittel, wie gesagt, haben wir alles, aber hier, wie gesagt, hatte ich mir hier so ein Zettelchen gemacht, weil den habe ich vergessen und da habe ich einfach nur Bäcker 5 Euro drauf geschrieben und hier sind die 5 Euro und hier haben wir noch die 95, 100. Oh nein, dann habe ich die 5 Euro gar nicht rausgeholt. Okay, doch. Also die 5 Euro kommen natürlich raus. So, da hatte ich mir das Geld nur gewechselt. Und genau, jetzt haben wir die 95 Euro hier. So, dann bleiben die natürlich auch da drinnen. So, weil das hatte ich mit Karte gezahlt. Einkaufen war nichts gewesen, aber in der Freizeit, da ist etwas passiert. Und zwar habe ich nämlich, waren wir auf so einem Barbecue-Festival, da hatte ich ja auch Karten für gekauft. Das war übrigens, also das war schon cool gewesen. Ich hätte ein bisschen mehr erwartet, ne? Also in Form, ich dachte halt, das ist so ein Festival, da kommt man hin und da sind ganz viele Buden und dann kann man sich da Essen reinholen. Aber nee, da war praktisch ein Wagen und der hatte so ein Buffet aufgebaut und dann waren da so Rinderrippe war da, Bauchspeck, also eine dickere Bacon, ne, so. Verschiedene Soßen. Was waren da noch gewesen? Pulled Pork, das war aber ein bisschen trocken.
ja, also es war völlig in Ordnung. Dann hatten die da noch so Live-Musik und so. Und ja, auf jeden Fall hatte ich da dann auch Bons geholt, weil 2 Getränke waren inklusive. Aber ich habe dann halt noch ein paar Bons gekauft, deswegen da die 10 Euro. Und beim Trostorfer Leichtathletik Gemeinschaft, ich weiß, TLG heißt das, aber Trostorf Leichtathletik Gemeinschaft wahrscheinlich, ne, ist aber wie gesagt Leichtathletikverein. Da war ich ja mit meiner Tochter, da war alles kostenlos, ne, und da war halt so eine Spendenbox aufgebaut. Und da wir ja noch vielleicht irgendwann kein Mitglied sind, habe ich da natürlich 10 Euro reingetan, ne? Was soll das? Also wir haben die hatten da so auch so Burger und verschiedene Salate. Ja, wir hatten einen Burger, ein Wasser, ne? Aber man spendet ja auch einfach, das kommt den Kindern zugute, ne? Sportgeräte, keine Ahnung was, ne? Auf jeden Fall, ja, waren das dann gewesen 20 Euro und zwar bei der Freizeit. Da mache ich mal Barbecue, das waren 10 und Trost TLG heißt das, waren auch 10 und da sind wir bei 80. So, und ja, was soll ich sagen? Das war's. Mehr hatten wir tatsächlich nicht, dadurch, wie gesagt, dass mein Mann da das bezahlt hat. Vom Samstag den Einkauf habe ich sonst, Drogerie, wo ist das Geld hin? Habe ich bei der Drogerie vergessen, Geld reinzutun? Jetzt muss ich mal gerade gucken. Drogerie, 30 Euro. Aber hier ist kein 30 Euro mehr drin. Ach, ich hatte doch meinen Online-Einkauf. Ach, das hätte ich jetzt aber auch vergessen. So, also der DM hat gekostet, jetzt muss ich mal gerade überlegen, 30 Euro. Der hat 29 gekostet. Ich habe aber die 30 rausgenommen. Ja, egal, komm, machen wir die 30 Euro. Nee, habe ich nicht. Das habe ich doch schon letzten Monat bezahlt. Warum habe ich denn da kein Geld reingetan? Habe ich das irgendwie rausgenommen? Nee, also das stimmt aber jetzt nicht. Ich hatte die 30 Euro nicht rausgenommen, weil das ist nämlich letzten Monat schon passiert. Da hatte ich nämlich online eingekauft für knapp 50 Euro. Aber wo ist denn das Geld? Dann habe ich das vergessen reinzutun, ne? Naja, guck mal, hier sind auch noch genau 30. Ja, dann tun wir die 30 auch wieder da rein. Hä, habe ich das echt übergangen oder hatte ich mir zwischendurch, weil ich sag mal, auf das Barbecue-Festival habe ich nicht den ganzen Ordner, sondern ich hatte mir nur einen Ordner rausgeholt. Jetzt bin ich aber überlegen, ob ich vielleicht da wirklich Freizeit rausgeholt hatte. Naja, aber das hier machen wir auf jeden Fall jetzt einmal weg. Da schnappe ich mir doch einfach hier den, das ist immer ein bisschen einfacher. So, dann haben wir das nämlich wieder ja, richtig gestellt. Das kann ja nicht sein. Also da sind die 30 Euro. Bei Sonstiges ist nichts passiert. Bei Nägel auch noch nicht. Und bei uns auch nicht. Und das Kleingeld haben wir auch nicht. Okay, dann sind wir nämlich hiermit durch. Und genau, das haben wir alles erledigt. Hier ist nichts passiert und bei Sonstiges mit Parken auch nicht. Das heißt, dann sind wir schon mit diesem Büchlein hier fertig. Das ging ja schnell. Weiter geht es mit diesem hier. Weil bei den Sinking Funds ist nämlich etwas passiert. Da bin ich nämlich hier auch direkt im Minus. Weil meine Tochter ist ja mittlerweile, also ist ja jetzt privat krankenversichert. Mein Sohn kommt nicht rein, weil der hat ja ein paar Fördersachen, ne? Also der hat Logopädie, der hat Pädagogik. Mein Sohn, der hat ja eine, ich will das jetzt nicht so hier alles so erzählen. Der hatte als Kind, der mal Hirnblutungen. Und seitdem sind wir beim SPZ, SPZ ist ja so ein sozialpädagogisches Zentrum, ne? Und da sind wir rein und und seitdem an haben wir halt so mit ihm, also er hat keine Schäden oder so, ne? Aber der ist, wie sage ich das? Der hat halt Logopädie, weil der lispelt halt ein bisschen. Das ist völlig in Ordnung, ne? Also ist so alles gut, aber auf jeden Fall aufgrund dieser Fördermaßnahmen, die er da bekommt, kommt er gar nicht in die Private rein. Das heißt, meine Tochter ist privat versichert, mein Sohn ist gesetzlich versichert. Und und jetzt letzte Woche war ich mit meiner Tochter bei der U9 und alles super, super zufrieden. Und dann hat er mir eine Impfung empfohlen. Und dann habe ich gesagt, hör mal zu, du bist der Arzt, ich vertraue dir da, mach.
Und dann hat er gesagt, wie sieht's aus beim James? Und sag ich, ja, natürlich auch, ne? Ich sag ja nicht, ja, die eine ist privat versichert, die kriegt die Impfung und der James ist gesetzlich versichert, der kriegt die Impfung nicht. Ja, was ist das denn, ne? Meine Kinder sind gleichwert. Also, ne, das geht ja gar nicht. Naja, und dann habe ich diese Impfung, die muss man aber tatsächlich bezahlen. Zumal bei meiner Tochter auf jeden Fall und bei meinem Sohn, der hat da irgendwie private Abrechnungen, weil meine Krankenversicherung, meine gesetzliche, hat irgendeinen Vertrag oder so noch nicht unterschrieben und deswegen muss ich da in Vorkasse gehen. Also ich weiß es nicht. 2-mal Impfung. So, und jetzt haltet euch fest, die hat gekostet, ich muss mal gerade hier zur Seite räumen, 260 Euro. 260 Euro, also ich gehe mal stark davon aus, dass ich das, wie gesagt, wieder bekomme, weil mein Sohn hat heute die U9 plus die Impfung, die machen wir dann im selben Atemzug natürlich, ne? Das weiß er noch nicht. Aber ja, das bekommt er natürlich auch. Und so, ich versuche es jetzt nochmal mit dem Taschenrechner, weil ich den einfach irgendwie besser finde. Aber das bringt alles nichts, ne? Das bringt nichts. So müsste der stehen. So ist doof. Ne. Dann gehe ich doch wieder zu den kleinen. Den könnt ihr wenigstens gut sehen, wenn er nicht blendet. So, ja, und dann habe ich das halt jetzt eingereicht und ja, wie gesagt, also ich weiß jetzt nicht, wir sind jetzt bei der privaten, bei der Signal Iduna, die hat wohl sehr gute Leistungen und ja, ein Bekannter von mir ist auch da, aber jetzt sind wir auf jeden Fall mal mit 68 Euro erstmal im Minus und von der gesetzlichen Krankenversichert hat die Apothekerin mir auch gesagt, mit der bin ich eigentlich sehr gut, hat sie schon gesagt, nee, mach dir keine Sorgen, das kriegst du da auch zurück, ne? Hätte ich sie nicht darauf hingewiesen, mit dieser, dass er irgendwie handschriftlich hat er zur privaten Abrechnung draufgeschrieben, ne? Hätte er das nicht gemacht, wäre das direkt so durchgegangen und naja, aber sie sagte, mach dir keine Sorgen, kriegst du zurück. Ich bin mal gespannt, ne? Naja, ich müsste echt mal überlegen oder fragen, wie diese Impfung genau heißt. Ich weiß nicht. Das ist die zweifache Impfung. Aber wie gesagt, das werde ich später nochmal nachfragen. So, dann haben wir das auf jeden Fall. Mir fällt aber gerade noch was ein. Und zwar hatte ich das nämlich vor 3 Monaten. Ich lasse alle 3 Monate bei mir etwas abbuchen. Das habe ich letztes Mal vergessen und dieses Mal auch. Und zwar ist die Lebensversicherung abgebucht worden von 77 Euro. Das habe ich nämlich letztes Mal vergessen und dieses Mal natürlich auch. Das heißt, wir hatten 30 minus die 77, sind wir mit 47 Euro im Minus. Ja, habe ich tatsächlich total vergessen, wird direkt vom Konto abgebucht. Ich könnte es jetzt natürlich noch in die Fixkosten reinquetschen, aber dann stimmt mein Budget nicht und ja, jetzt bin ich hier halt im Minus. Blöd, aber so ist es, ne? So, mein Portemonnaie schmeiße ich mir wieder in den Weg, damit ich das gleich nicht vergesse. Und ja, weiter geht es. Genau, die Apotheke haben wir dann schon. Babybauch bleibt so, wie es ist. Family Time. Nee, da hatten wir jetzt nichts. Haus und Garten hatten wir aber. Und zwar sind wir ja jetzt schon im September. Feuerschale. Die hat normalerweise 80 Euro gekostet. Und dann sagt die an der Kasse, ja, sind sie denn beim Hellweg, ne? Sind sie denn Kunde, haben so eine Kundenkarte und mein Mann so, ja, aber ich weiß nicht, wo die ist. Ja, dann suchen sie die, weil heute gibt es 25%. Also haben wir anstatt 80, haben wir nur 60 Euro bezahlt. Das hat sich nämlich dann doch schon gelohnt. Dann haben wir die 144 minus die 60, sind wir bei 84 Euro. Das holen wir auch direkt mal raus, ne? Würde ich sagen. Es tut mir leid, irgendwie, ne, Klimaanlage und so. Es war jetzt die letzten Tage wieder so heiß gewesen. Ja, hast du die Klimaanlage und das tut mir echt nicht gut, ne? Naja, so, bei der Apotheke können wir nämlich, wie gesagt, das komplette Geld rausholen. So. Und bei Autonix, bei Babybauch nicht, bei Family Time, aber bei Haus und Garten, da müssten 144 Euro drin sein. Genau, da haben wir die 144 und jetzt dürfen noch 84 Euro rein. Gucken wir mal. So, ich brauche noch einen Zehner. Habe ich noch einen Zehner? Nee, wahrscheinlich nicht, ne? Eieiei. Gut, dann machen wir das in Kleingeld. 2, 4, 6, 8, 10. So, ist jetzt ein bisschen blöd,
muss mal gucken, ob ich vielleicht irgendwo noch Kleingeld habe, weil ich habe nur noch 50-Euro-Scheine, jetzt 20er und 100er. Also das bringt mir ja nicht so wirklich was, ne? So, dann bei den Kids, jetzt muss ich mal gerade gucken, ich muss jetzt mal auf die andere Seite legen. So, bei den Kids haben wir nichts. Kleidung ist auch nichts passiert. Die Me-Time ist aber was passiert. Und zwar habe ich mir da September PlayStation jetzt war ich ein bisschen verwirrt. Also PlayStation Guthaben hatte ich mir da gekauft nochmal. Das waren 20 Euro. Und dann sind hier 149 Euro drin. Ist irgendwas ausgegangen, oder? Warum? So. Ist die Batterie leer oder was ist da los? Aber eigentlich ist die doch an den Strom angezogen. Also das kann eigentlich nicht sein. So, so PlayStation Guthaben und das war's genau. So, dann schauen wir hier einmal. Das war soweit. Die Me-Time, 149 Euro. So, dann nehmen wir das einmal raus und dann haben wir 149. Das auch wieder so mit da rein. Zack. So, dann Nachzahlung ist natürlich nichts. Ach, ich habe noch was vergessen bei der Me-Time. Und zwar, ihr kennt mich, ne? Also ich und mein Audible, ne? So, dann haben wir nämlich nur noch 109 Euro hier drin. Ja, also Audible, da bekommt man ja ein Guthaben im Monat. Aber das reicht mir nicht. Und deswegen habe ich mir jetzt 5 Guthaben nochmal für 40 Euro gekauft. Das heißt, das kommt auch einmal zu Back to Bank. Dann haben wir nämlich die 109 Euro nur noch da drin. Und dann geht es weiter. Hier haben wir nichts, Notgroschen auch nicht. Queenchen-Wochenende ist nichts passiert. Hier auch nicht. Weihnachten nicht. Urlaub auch nicht. Dann haben wir den Umbau. Aber hier Geschenke. Und zwar habe ich mir im September... kennt ihr Wunschgutschein? Wunschgutschein ist eine Internetseite. Da kann man einen Gutschein kaufen. Ne? Ich sag mal, ich habe hier etwas für 20 Euro gekauft. Für 20 Euro gekauft. Und da kann man halt da einen Betrag angeben, kann den verschenken und derjenige geht dann auf diesen Wunschgutschein drauf, ne? Und kann dann mit dem Gutscheincode, den er da geschenkt bekommen hat, kann der sich einen Gutschein da aussuchen. Da kann man, keine Ahnung, also ich bin jetzt zum Beispiel bei Amazon gewesen. Ich selber habe auch schon mal ein Geschenk bekommen und da habe ich dann einfach Amazon-Gutschein draus gemacht oder ja, da gibt es verschiedene, ich glaube auch Otto, also ganz, ganz viele verschiedene. Man kann sich dann aussuchen, wo man das Geld als Gutschein praktisch kaufen möchte. Ne? Und ja, genau, so 80 Euro hatte ich reingetan, dann sind wir hiermit fertig, aber ich muss noch mal in den letzten Monat rein, denn da habe ich doch vergessen, etwas einzutragen. So, komm mal her. Und zwar hatte ich euch ja versprochen, dass ich euch da ein bisschen mitnehme bezüglich YouTube. Und da hatte ich nämlich, das habe ich letzten Monat vergessen aufzuschreiben. Okay. Also YouTube, da habe ich verdient 85,12 € und es waren circa 1440 Abos. So, das nur zur Vollständigkeit halber. Das hatte ich letzten Monat vergessen, weil ich ja die Wochenabschlüsse nicht gemacht habe und dann ist das untergegangen, weil das Geld, was ich ja durch YouTube verdiene, ja, ne, also es ist ja
ne, wenn ich das, sage ich mal, durch die ganzen Stunden rechnen würde, was da für ein Stundenlohn dabei rauskäme, da will ich nicht drüber reden, aber ich mache das ja zum just for fun halt, ne, also für mich selber mache ich das, weil ich das gerne mache und ein paar von euch unterhalten kann, in diesem Fall 1440 knapp, ne, und genau, deswegen, das freut mich auf jeden Fall für diese Zahl. Vielen, vielen Dank. Ohne euch wie immer nicht möglich. Und deswegen, ja, vielen, vielen Dank nochmal an jeden einzelnen von euch. Und ja, das war's letztendlich dann auch mit dem Monat, mit dieser Woche, mit der ersten. Ich muss mal gucken, ob ich vielleicht die Wochenabschlüsse nur noch zukünftig alle 2 Wochen machen werde. Einfach um mir ein Teil mal raus. Also diesen Monat auf jeden Fall noch nicht, aber ich muss mal gucken, ob ich da vielleicht so ein bisschen runterkomme, dass ich vielleicht nur noch alle 2 Wochen drehe und ja, nur mal so als Info. Vielleicht für die Zukunft, bin mir aber noch nicht ganz sicher, ne, weil ich komme einfach nicht hinterher. Und es artet doch mit dem Schneiden und so sehr schnell mal in Stress aus und ja, deswegen. Gut, aber das ist nicht eure Sorge. Ihr bekommt weiterhin Videos. Ich wünsche euch einen wunderschönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut, eure Minimi. Tschüss.